Und damit zu Julius van der Laar, ausgewiesener US-Experte und Politikexperte in Milwaukee, direkt auf dem Parteitag der Republikaner. Guten Morgen, Julius. Ja, dieser Auftritt von Donald Trump, er wirkte ein wenig erschöpft, aber wie hat er das gefeiert im Prinzip? 48 Stunden noch angeschossen, jetzt heute Abend hier in Milwaukee. Er kommt natürlich auf die Bühne und beziehungsweise in die Loge der Familie. Auf die Bühne ist er noch nicht gekommen. Das soll wahrscheinlich erst am Donnerstagabend stattfinden. Aber in dem Moment kommen natürlich die Sprechchöre, nicht nur USA, sondern der neue Sprechchor Fight, Fight, Fight. Und er feiert sich natürlich zu Recht hier vor seinem Publikum. Und er wird wirklich hier wie im Endeffekt der Messias dann eben auch behandelt. Das heißt, die Leute stehen 100% hinter ihm. Und Donald Trump, glaube ich, weiß auch, wie er das ausnutzen kann, um jetzt eben auch seine Botschaft zu senden. Julius, er ist ja nun offiziell von den Republikanern als Joe Bidens Herausforderer nominiert und sein Running Mate, also der Vizepräsidentschaftskandidat, steht nun auch fest. Wer ist denn dieser J.D. Vance? Der war ja eigentlich vorher immer im gegnerischen Lager von Trump. Jetzt hat er die Seiten gewechselt. Richtig, J.D. Vance, 39 Jahre alt, Senator aus Ohio. Also wirklich junger Kandidat, verheiratet, hat Kinder. Der kandidiert jetzt zusammen mit Donald Trump. Das war die Überraschung heute. Donald Trump hat ja lange den Prozess immer wieder rausgezögert, gesagt, ich weiß, glaube ich, wen ich nehme, aber ich verrate es euch noch nicht. Heute jetzt eben die große Ankündigung. Es sind schon T-Shirts gedruckt worden. J.D. Vance jetzt der offizielle Kandidat. Aber er ist wirklich ein besonderer Kandidat und auch eine besondere Personalie. Warum? Er hat 2016 ein Buch geschrieben, Hillbilly Elegy, wo er natürlich auch hart ins Gericht gegangen ist und hat gesagt, was passiert denn wirklich im Mittleren Westen in den Flyover States, hat auf eine sehr romantische Art und Weise auch den amerikanischen Traum beschrieben und wirklich auch ins Herz getroffen von dieser Bevölkerungsschicht, der hart arbeitenden Schicht, der Arbeiterklasse, die natürlich auch in den letzten Jahren zurückgeblieben ist. Und ich glaube, wir sehen hier ein ganz zentrales Zeichen. Ich glaube, das ist wirklich auch wichtig für unsere Zuschauerinnen und Zuschauer hier in Deutschland. Das ist eine klare Botschaft, ein Abgesang der alten Republikanischen Partei, der Transatlantiker noch unter Reagan oder auch George W. Bush. Das ist wirklich ein Bekenntnis zu der America-First-Politik, dass eben auch Donald Trump jemanden nutzt wie J.D. Vance, um genau diese Botschaft zu treiben. J.D. Vance ist jemand, der natürlich auch immer gesagt hat, keine weiteren Hilfen an die Ukraine. Wir haben große Probleme in Amerika und wir sollten nicht unser Geld um die halbe Welt schicken, um dort irgendwelche Konflikte zu lösen, die uns nicht direkt betreffen. Das heißt, ein absoluter America First, ein Isolationist in diesem Sinne, J.D. Vance, der jetzt eben auch mit Donald Trump weiterhin in diesen Parteitag und natürlich danach auch in die Kampagne reinziehen wird. Was bedeutet denn dieses Duo Trump-Vance für den amtierenden Präsidenten Joe Biden und seine Vize Kamala Harris? Ich glaube, dieses Duo reißt natürlich nochmal eine große Flanke auf. Warum? Es gibt die vielen Swing States, über die wir schon gesprochen haben. Die 6 Stück, 3 im Süden. Das ist natürlich Nevada, Arizona und natürlich auch Georgia. Die sind in den letzten Wochen auch schon weiter an Trump rangerückt. Das heißt, dort hat Trump einen ordentlichen Vorsprung. Und dann gibt es noch den sogenannten Rust Belt, also oben die Bundesstaaten im Mittleren Westen und an der Ostküste, nämlich Pennsylvania, dann eben auch natürlich Wisconsin, wo wir jetzt gerade sind. Und da ist natürlich J.D. Vance genau der richtige Kandidat, um die Bevölkerungsschicht oben im Rust Belt eben auch zu adressieren. Nochmal, ich habe es eben gerade schon gesagt, in diesem Buch schreibt er wirklich sehr explizit darüber und er hat auch die Tonalität getroffen, um die Arbeiterschicht im Mittleren Westen eben auch anzusprechen. Und ich glaube, dass das große Probleme machen kann, wenn dann eben auch J.D. Vance als effektiver Kommunikator in diesem Wahlkampf genutzt wird von Donald Trump. Julius, vielen Dank vom Republikaner-Nominierungsparteitag in Milwaukee, Wisconsin. Danke für diese Einordnungen.